Also bei der Behandlung des Bruxismus mit Botulinumtoxin betreten wir andere Ufer. Ähm, Die Zahnärzte dürfen offiziell Botulinumtoxin nicht außerhalb des Mundes spritzen. Deswegen ist es so ein kleiner Geheimtipp für gerade Leute, die sehr stark unter Zähneknirschen und da auch Migräne an Schläfen, an Spannungskopfschmerzen leiden. Also auch da kann Botulinumtoxin wirklich ein Gamechanger sein. Ihr müsst auch nicht viel beachten. Danach nicht massieren. Das ist ganz wichtig, dass es nicht andere Muskeln erwischt, zum Beispiel den Lachmuskel etc., dass es ein schiefes Lachen gibt. Deswegen guckt, dass das wirklich Leute machen, die sich damit auskennen. Und dann werdet ihr merken, ist euer Leben einfach um ein Vielfaches leichter, weil ihr nicht mehr dieses verkrampfte Kauen und dieses Zähneknirschen habt.